Sali! Ah, ich hab verstanden, fick dich. Was, fick dich? So, Entschuldigung. Und Ja. herzlich willkommen. Beim Let's Show. Genau, beim zweiten Let's Show vom Freaky Co-op Server von den Freaky Co-op Players von YouTube. Ja. Ja, nach grossem Drängen und Stressen und so sind wir jetzt endlich wieder dazu gekommen, zum Let's Show zu machen. Wir nehmen jetzt heute schon zum 15. Mal auf, weil ein gewisser Typ es nicht schafft. Was? Hey! Oh, jetzt habe ich gerade die Wand geschrottet. Hey, was schrottest du Ja, einfach wegen die Wand dir. von unserem Sonst Haus? hätten wir es schon lange im Kasten, aber nein. Nein? Aber das ist jetzt ein anderes Thema, hä? Ja, schon gut. Ist schon gut. Ich Nein, gehe also jetzt weg. gesagt. Nein, ich gehe jetzt weg. Kannst du das letzte Show allein machen? Kannst du es allein machen? Es ist mir gleich. Ich gehe jetzt. Ich rede mit mir selber. Also. Also, ja, wir haben eigentlich das Let's Show schon viel früher wollen machen, aber sind nicht so ganz dazugekommen. Es ist schwierig, immer Zeit zu finden. Übrigens, apropos gerade bei dem Thema Zeit finden. Wir zwei. Du und ich. Was willst Oh, jetzt habe ich. Aha. Wir du? Hast du sind etwas geschrottet? Beide voll arbeitstätig und wenn wir mal ein Zeitchen, 1, 2 Tage nicht online sind, bitte nehmen Sie uns das nicht übel. Das ist ja so. Weil leider müssen wir für unser Geld noch arbeiten. Wir gehören noch zu den dummen Siechen, die das machen. Und wir betreiben den Server hier in der Freizeit aus Spass und überhaupt. Also bitte habt ein bisschen Verständnis. Genau. Wäre Wir sind schon ein paar lieb. Mal gefragt worden, warum sind wir gestern nicht online gekommen. Und ja, Ja. Das es ist immer so. noch unser Hobby und leider können wir nicht jeden Tag. Es ist einfach so. Gut, also, einfach, dass ich mal gesagt habe. Das ist mir jetzt nur gerade so spontanisch. Nein, das ist spartanisch sehr gut. Spontan, ja, das ist gut. Also, wir zeigen dir mal, was im Startgebiet so alles passiert ist neu. Jupp. Du musst gar nicht fliegen da, komm von deinem höheren Hey. Ross ab. Was ist los? Soll ich dir mal ein bisschen den Bart stutzen? Ja, komm. Hey, hey, gehst weg. Wir haben das letzte Mal, die, die sich das letzte Show angeschaut haben, wissen vielleicht, dass da unten nur mein Haus gestanden ist. Das habe ich ein bisschen vergrößert. Und es ist eigentlich immer noch privat und es soll immer noch keiner reingehen, weil das interessiert einfach keinen, was da drinnen ist. Das ist Magic. Das ist einfach mies, verstehst du? Oh, das ist meine Privatsphäre. Wenn ich nicht mehr wissen will, hocke ich einfach da rein und dann könnt ihr schreiben und das interessiert mich einfach nicht. Gut, und wie deine, Meine kleine Villa. Ja genau, klein ist sehr richtig. Und da erfreue ich mich immer wieder über das Bett, das du da gemacht hast. Das zeigt einfach schon, dass du eine gewisse Zuneigung zu mir hast. Ja, sicher, ey. Perfekte Aussicht zu dir rüber, oder? Was Schön willst du noch mehr? Fast noch rüber gucken. Eben, Geil. das ist super, ey. Super, ja. Ich weiß nicht, willst du das von ihnen zeigen? Ich glaube es nicht. Nein, das ist gut, so wie es ist. Also, wenn wir das ist ein bisschen der Admin, Der Admin-Ecke da. Admin-Wohnbereich, Ecke. Ups, Entschuldigung. Admin-Ecke. Oh, jetzt hat man dein Haus von innen gesehen, hey. Nein, aber Hey. hey, hallo. Hör Hey, auf, bitte zensieren. So richtig grosse Pixel. Richtig dicker schwarzer Balken drüber. Ja. Gut, dann gehen wir mal da weiter rauf. Im letzten Show ist da zwei Häuser gestanden, eins vom Specialized und eins vom Schiffbox. Schiffbox, genau. Die haben das wieder ein bisschen abgeändert. Und zwar hat da einmal der Specialized einen Burgladen gemacht. Da ist billig. Leute, bitte, ich finde das ganz geil, macht solche Läden, das ist der Hammer, wenn ihr so Läden macht und ein bisschen die Wirtschaft ankurbelt. Jupp. Das ist eigentlich der Sinn von dem ganzen Shop-Zeugs. Und jeder, der da reinkommt, bekommt auch 30 Stutz geschenkt. Also ich meine, da kann man schon mal etwas kaufen mit dem Geld, oder? Ja, das ist ja so. Das ist ja so. Jeder, der auf den Server frisch zu greift oder einloggt, wie auch immer, kommt 30 Stutz Startgeld über. Ihr könnt relativ schnell Geld Verdienen. verdienen, ja, mit Mit Job, eigenen Shops oder Jobs, ja, sag auch. Ja, mit Arbeit oder mit Jobs, genau. Also die Leute kommen recht schnell zu Geld, wir haben das selber auch gesehen, dass Ist, glaube ich, eigentlich gar nicht so das Thema. Wir haben zuerst befürchtet gehabt, dass das mit dem Geld ein bisschen schwierig wird, aber wir haben jetzt doch sehr viel Grundstücke im Startgebiet verkauft, wo relativ teuer sind, und ja, die Leute haben auch das Geld dazu schon. Genau. Das zeigt, dass das eigentlich gar nicht so eine dämliche Art ist mit dem Shop und Economy-Zeug. Hä? Yep. Dann hat da der Specialite noch ein Grundstück daneben gekauft, da, das kleine. Irgendetwas Ich weiss aus nicht. Glas. Ein Treibhaus oder was auch immer das da wird. Das ist immer sehr interessant, was die bauen. Es sind ein bisschen zum Teil ausgefallene, Ja, ein bisschen lustige Ecken. Lustige Ecken ist da. Ja genau, ein bisschen in ausgeflippten Ecken. Mit einem normalen, in Anführungszeichen, normalen Haus. Und zwar ist das vom Shadow Ritter. Er hat da einen kleinen Shop gemacht, wo man auch ein bisschen Kram kann kaufen kann. Ist ein bisschen abgelegen, aber wenn man weiß, wo das ist, findet man den Weg eigentlich schnell. Es ist nicht. Nein, es ist eigentlich nicht abgelegen, sondern es ist eher versteckt. Man ist ja gleich dort. Also wenn ihr irgendetwas braucht, kauft da ein. Zum Beispiel, was da sicher interessant ist, ist die Wolle, hä? Wo vielleicht relativ selten ist. Ja, und auch relativ billig, sehe ich gerade. In seinem Shop. Ja, das ist ja so, ja. Gut. Gut, dann gehen wir da weiter. Da hat Shiftbox auch ein zweites Grundstück gekauft. Hat da auch wieder ein Haus gebaut. Das ist sehr ein eigenartiges Haus. Das Haus auf dem Haus. Genau, er hat da eigentlich ein Haus komplett fertig gemacht mit dem Dach. Und dann hat er einfach noch so einen viereckigen Klotz drauf gemacht. Ja, interessant. Das ist sehr interessant, ja. Aber wir zeigen es jetzt mal nicht von innen. Nein. Vielleicht das nächste Mal. Dann haben wir da das Gebäude von Benzoni. Wo schon regelt und macht die ganze Man Zeit. hört schon ganz laut Regeln, Rattern und überhaupt. Er ist ein bisschen ein Redstone-Fan, er tut viel so komische Anlagen bauen. Wo uns auch schon einigen Stress bereitet hat, ehrlich gesagt. Das ist ja so. Und da hat er jetzt eine Maschine gebaut, die einfach unterschiedlich immer Eins oben und rausstösst. unten eins rausstösst. Genau. Und wenn man will schauen, wie das genau funktioniert, kann man da hinten zu her. Da sehen wir, falls irgendjemand, irgendeine Verwendung, wenn das auch immer sein mag, findet, Kann das so da passt das kopieren. Ganze. Genau. Ja. Gut. Den Obenführer hat er, glaube ich, nicht mehr, weil er hat das frisch gebaut da. Gut, Ist gehen wir da halt wieder so. runter. An diesem Gebäude. Hey, das klopft auch, das ist Ja, schnell. das ist verdammt laut, ja. Dann gehen wir zum ersten Haus vom Shiftbox, wo auch sehr ausgefallen ist. Das Hochhaus, wo sehr auffällig ist. Wir gehen da mal rein schauen, wie er das so gebaut hat innen für. Wir schauen das jetzt mal ein bisschen kurz an. Hä? Mit dem Mal roten Keller Teppich. ab. Keller aber. Was ist das da? Ah, sein Vorratsraum, hä, so wie es aussieht. In seinem Keller wachsen Pilze. Ja, schon. Das ist nicht so sauber anscheinend. Hä? Ja. Ja, da hinten noch so eine Crafting, so eine, wie sagen wir dem, so eine Zauberdings. Zaubertisch. Zaubertisch, ja. Ja. Immer noch alles sehr naturbelassen dort, die Wände und so. Ja, also ich finde es eigentlich sehr schön, dass man in der Wohnung innen einen Rasenboden hat. Kann man auch mal, wenn es schifft, trotzdem den Rasen mähen. Das ist, Das ist ja so, ja. Dafür muss man auch gießen, das ist auch ein bisschen blöd, aber man kann nicht alles haben. Genau. Dann gehen wir mal weiter rauf. Mit der Aussicht aufs Dach Das ist sehr schön. vom Nachbar. Das ist, ja, interessant. Ein Esstisch in Höhe. Dann gehen wir mal in der roten Linie nach. Hä? Die Tafelrunde. El Tafel. El Tafel. Dann da schon mit dem viel schöneren Ausblick aufs krasse FCP-Logo. Yeah. Wir müssen das noch zum Blinken bringen, damit es auch wirklich schön auffällig ist und stört. Blinken und piepsen, Mann. Dass sich die Aussicht auch lohnt. Hä? Und da geht es ja noch weiter rauf. Ah ja, da kommen wir jetzt in den Rotbereich rein. Guck mal. Also der mit der roten Wand, hä? Nicht so Ja. Und so. Ja, ist interessant. Mit irgendwie so Sitzbank, ich weiß auch nicht. Da haben wir viel Besuch, wie es aussieht. Was ist da oben? Dann ja. Was ist das? Ein neumodisches Klavier? Ja, du musst einfach viel laufen dabei. Das ist halt ein bisschen. Oh Gott. Das ist gut. Ein Stockwerk für das. Und dann kommen wir noch in die Holzetage. Ja, wo er auch noch ein bisschen etwas am Basteln ist. Gebaut hat und gebastelt hat. Eine Redstone-Beleuchtung. Genau. Ist auf jeden Fall sehr interessant, was er da gemacht hat. He? Genau. Aber gut, es ist der Weg. Also falls es mal brennt und man hat es eilig, weiss man, wo es durchgeht. Oder wenn man sich verläuft. Oder wenn man sich verläuft, genau. Da wechselt es ins Rote rein. Ja, spezial. El Spezial. El Spezial. Spezial. Du musst am Roten nachlaufen, hallo. Wo ist das? Ah, ja, ei, ich habe mich vorhin schon verlaufen. In den letzten 25 Aufnahmen, die wir gemacht haben, wo du versaut hast. Was habe ich versaut, ey? 25 Mal! Ja, 25 Mal sind es mindestens gewesen. Aber hallo, hey. Nein, ey, es sind sicher mehr gewesen. Ja gut, das kann schon sein. Gut, dann gehen wir mal zum ja. zum Discounter. Hä? Ich wollte das noch einmal erwähnen, dass das die Leute auch, dass das wirklich drinnen ist bei den Leuten. Aha. Da ist ein Discounter. Wenn ihr spezielle Sachen braucht, könnt ihr es hier kaufen zu sehr günstigen Preisen. Redstone. Genau. Endstone und was ist das? Redstone-Lampen haben wir noch. Genau. Und alles die sehr billig. Ja, genau, es ist sehr billig. Zum Teil gibt es die Sachen nicht mal in anderen Shops, von uns zumindest. Mhm. Und die Angebote wechseln immer, es hat immer wieder andere Sachen drin und zu wirklich sehr guten Preisen. Also schaue ich da regelmässig rein. He? Ja. Der Discounter ist im Startgebiet. So nebenbei. Ich zeige dir noch von oben. Da, ja, gerade neben dem Shop. Genau. Ja, genau, neben dem Shop. Neben dem Shop. Gut. Das ist so. Gut, dann gehen wir da. Ja, da ist noch ein Grundstück gekauft worden vom Paul, der Tank. Mhm. Er war ein paar Tage nicht mehr online gewesen und hat auch dementsprechend nicht mehr weitergebaut. Ein bisschen Baustelle. Ja, da bin ich auch noch gespannt, was da noch wird. Ja. Dann bin ich da darauf hingewiesen worden, bei diesem Haus, die Initialen oder was auch immer, zu zeigen, wo auf dem Dach ist. Und zwar, wo bist du? Ah, ober dir, ober dir. Hat das der Vella und der Stangenfili gebaut. Mhm. Also sind die Buchstaben für mich sehr logisch. Vielleicht können Sie uns noch erklären, was das eigentlich soll. Also, ja, es könnte auch ein W sein, aber das wäre das falsche F. Ich weiß es nicht so genau. Vielleicht sind das Buchstaben von ihren richtigen Namen. Er hat mich noch extra darauf hingewiesen. Wo bist du? Nebendran. Ja. Dass mir das könnte zeigen. Aber ich komme nicht raus. Aber das ist eine andere Geschichte. Ja. Da geht mal rein bei denen, die haben eine wirklich geile Hütte. Der Stangenfeli war bei der 85. Aufnahme bei uns dabei gewesen, die wir super haben, die du auch versaut hast übrigens. Er wird jetzt auch sehen, wenn er das letzte Show schaut, dass er nicht mehr dabei ist. Das ist einfach, ja, wegen dem, weil die 125. Aufnahme gesagt. Wenn die jetzt das noch einmal machen, das ist auf morgen am 5 Uhr und in 10 Minuten müssen wir arbeiten. Oh, ja. So geil. Dann zeigen wir das mal. Yep. Essecke. Genau, der Esstisch. Sehr speziell im Boden innen da. Gelöst. Ja, ich finde das eigentlich noch cool. Das ist so. Die zwei sind ja, ein bisschen bekannt, sage ich jetzt mal, für wirklich gute Ideen. Die bauen ganz geil. Mhm, spezielle Sachen. Ja, genau. Und mit ganz guten Ideen. Dann da mit der Terrasse. Mhm. Der Ausblick, der ja gegen das Schiff gegangen ist. Mhm. Und der Ausblick hat sich noch ein bisschen verbessert. Ja, aber ich zeige es Schnell. jetzt nicht. So ganz, ganz, ganz schnell so. So ganz schnell so. So. Ja. Ich hab schon gemacht. Schon Genau, gemacht. Und für alle, die jetzt ein Schleudertrauma haben, dann wäre es Ja, aber zu dem kommen wir auch noch. Keine Angst. Dann ist da die Küche mit dem Kühlschrank, mit dem Knopf. Das finde ich ganz geil. Also wenn man mal das Fleisch braucht, drückt man nur da drauf. Plöpp, Plupp und schon schön kommt's raus. das Fleisch. Finde ich ganz geil. Das wäre daheim auch geil. Ein Kühlschrank, der das Essen rausschießt, hey, weißt du wie? Kannst nur den Teller rein und dann macht Flatsch und dann ist es durch drin. Oh, jetzt habe ich noch die Türen geschrottet da. Nein, kannst du doch nicht. So, also wirklich auch ganz gute Idee. Sieht auch gut aus. Dann, ey, da sind wir ja bei der 138. Aufnahme, sind wir gar nicht da oben gewesen im Fall. Na, da oben sind wir nicht gewesen, stimmt. Ja. Da ist noch ein PC mit unserem Texture Pack. Ja, sehr religiös, das Ganze. Schlafzimmer, hä? Yep. Das Mit Doppelbett. Kiste vom jeweiligen Spieler. Für schöne, kuschelige Abend zu zweit. Mhm. Weg hier! Was? Die haben nur ein Bett und sind das zweite. Hey Jungs, das müsst ihr uns erklären. Hä? Gell, ey. Das geht gar nicht. Gut, dann gehen wir mal einen Stock runter. Jetzt sind wir ja wieder im Erdgeschoss. Jetzt gehen wir mal eins runter. Dann sehen wir hier ein Flügel, Klavier. Der Flügel. Schimmel. Sehr elegant gelöst. Das ist eine ganz gute Idee. Das ist so, ja. Ding, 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 ding. Oh, jetzt bin ich mit der Shift-Taste natürlich alles umgestellt am PC, weil ich es fünfmal gedrückt habe. Geil. Dann mit dem Schminecke, Kaminecke und Selber lass grillieren, Mann. Srele was? Serelle was? Und ein Billardtisch. Yeah. Ja, da kann man sich gut Zeit vertreiben in dieser Hütte drin, hä? Das ist eine geile Idee. Das ist ganz geil, ja. Dann gehen wir noch eins weiter runter in Wellnessbereich. Oder wie man das sagen will, ja. Das Riesenbad. Ja. Ein riesen Whirlpool. Ein grosser Waschbecken. Swimmingpool mit Leitern, wie sich das gehört bei einem Swimmingpool. Der ist echt riesig. Und Gerade mal reingumpen, Mann. Gerade mal reingumpen. Mit dem, Bäh. Wie kann ich jetzt wollen sagen, mit dem Sprung, 360. Sprung Fredo-Brett. Und, Komm ich nicht mehr raus. Was ist denn das So. da? Bin da. Was? Das ist fürs Brünneli da. Da haben jetzt auch eins. Zum Tüchli aufhängen, denke ich. Ah, nein, eh nicht. Also, da haben wir da noch eine Dusche. Die ist spezial. Die ist ganz speziell. Und zwar kann man die hier anlassen und das wär's. Ja. Super, oder? Nein, sie haben eine wirklich ganz geile Idee gehabt. Sie haben einen Geheimgang versteckt. Und zwar tut man den Geheimgang so, indem man die Dusche dort aufmachen, also aktivieren, tut man den Geheimgang öffnen. Und wenn man das nicht weiss, kommt man eigentlich nie auf die Idee. Vor allem, weil der Geheimgang auch noch relativ versteckt ist. Den zeigen wir jetzt ganz schnell. Und zwar ist der im Pool da hinten. Dort im Ecken unten. Was, beim Mac hinten? Yep. Da haben sie eigentlich müsste der Pool relativ schnell leer werden, so, aber das ist wieder eine andere Ja, das ist ein anderes Thema. Ja, genau. Da in ihrem verliesähnlichen Versteck. Zum Also Getränk machen. Genau, wirklich aufwendig gemacht, auch mit diesen Schimmelsteinen. Moosstein, Mann. Moosstein, ja, jetzt sage ich es zum 180. Mal falsch. Scheiße. Scheiße. Wo sie alles ein bisschen drin haben, mit Verzaubertisch und ausfahrbarem Bürotisch. Blöpp, blöpp. Und natürlich Geheimgang im Geheimgang, das darf nie fehlen. Ja, eh. Blöpp. So, komm, gang auf da. So, Tada. da ist die Treppe. Aber das darf man nicht zeigen, weil das ist geheim. Weil der Geheimgang ist im Geheimgang und Keime wenn's Keimgang geheim sind ist, Keim. ja, Geheim, Geheim ist Keim geheim. und Keim. Genau. Jupp. Das ist ja nur für 150-jährige Menschen. Ja, mindestens. Ja, da haben wir das Haus auch gezeigt von diesen zwei. Ist wirklich ganz cool. Machen weiter so. So ist geil. So. Da ist es wirklich cool. Da kann man auch ein bisschen, hat man mehr Freude beim Zeigen und beim Schauen da vom Let's Show. Das ist so. Bist du schon wieder raus? Wirklich cool. Ja, ich bin da runtergekommen. Ja, komm mal. Gut, dann gehen wir ins Nächste, was die zwei gebaut haben. Sie tun etwa die mal etwas für die Allgemeinheit bauen. Und zwar haben sie da unten ein Grundstück ergattert für einen, wie sagen wir, Zauber... Zaubershop. Ein Zaubershop, kann man sagen, ja. Und zwar ist das für alle zugänglich. Wenn ihr jetzt mal etwas wollt verzaubern, könnt ihr da rein. Das ist nicht geschützt, also geschützt schon, aber es kann jeder reingehen. Und dann haben wir da einen Zaubertisch. Ich tu das jetzt mal vorführen. Und jetzt sind ja die Regale ziemlich weit weg. Und dann kann man die da unten oder da außen mit Schalter betätigen, dann kommen sie näher. Dass man das Komplette hat. Dass man bessere Verzauberungen kann machen. Mach nochmal auf und zu und so. Plöpp, plöpp, plöpp. Genau. Sehr nett von diesen zwei, das zur Verfügung zu stellen. Dass alle das dürfen brauchen. Also ich glaube, es haben noch nicht ganz so viele Leute mitbekommen, dass das da ist. Aber ja gut, das ist halt immer am Anfang. He? Ja, das kommt ja schon mit der Zeit. Ja. Gut, dann glaube ich, ist das jetzt alles Neue gsi vom Startgebiet. Es hat sich allerdings ein bisschen vergrößert. Wir haben kein Grundstück mehr gehabt. Wir haben jetzt auf dieser Seite noch ein bisschen weiter Ja, jetzt noch ein paar gebaut. Grundstücke gegeben. Es hat noch ein paar Grundstücke gegeben und es ist noch ziemlich gross erweiterbar, sage ich jetzt mal. Also wer Interesse hat an einem Grundstück neben der Kirche. Ja, besseren Ort gibt's nicht. Ist schon so. Ja. Also dann haben wir Kille, haben wir ja das letzte Mal schon gezeigt gehabt, und den Friedhof. Da hat's übrigens schon ein paar Leute getroffen jetzt. Für die, die es noch nicht gesehen haben, wir haben hier einen Friedhof gemacht. Das war eine Idee von der Spieler gewesen, ganz eine geile Idee, einen Friedhof zu machen, wo die Leute draufkommen. Wo gebannt worden sind. Ja genau, wo gebannt worden sind. Also wenn einer Scheiße gebaut hat und er hat müssen gebannt werden, wird er da verewigt. In Form von einem Grabstein. Finde ich eine ganz coole Idee. Und es hat auch schon ein paar gegeben. He? Schon ziemlich viel sogar. Genau. Wir müssen den wahrscheinlich schon bald vergrößern. He? Und ja, wer es ganz eilig hat, da reinzukommen, wird mit dem Hubschrauber angeliefert. Mit dem Hubschrauber? Mit dem Hubschrauber. Da haben wir nämlich einen Hubschrauber her da. Das ist, ja. Ein Black Hawk, Mann, für die Für die ganz Toten. schnellen Leichen. Genau. Für die Toten, die es pressant haben, die können da mit dem gehen. Die werden da mit dem Flüger angeliefert. Ja. Ja, aus reiner Bequemlichkeit. Dann haben wir da einen Wohnblock hergestellt, den haben wir zwei hergebaut. So ein richtig schönes, hässliches Wohnblockteil, wo wirklich jeder will haben, oder? Also, weißt du, was ich meine? Plattenbausiedlung. Genau. Plattenbau. Sehr schön. Wo bist Und zwar haben wir das gebaut mit 16, 17 Wohnungen, glaube ich. Und stelle die gratis zur Verfügung für die Spieler. Also sie brauchen kein Ingame-Geld für das herzublättern. Wer eins will, wer eine Wohnung will, kann die haben. Das wird auf denjenigen gesichert und er kann dann die Wohnung einrichten. Zeigen Und wir doch gerade die Musterwohnung schnell, oder? Zeige ich hier eine Musterwohnung. Wir haben hier eine Wohnung gemacht. Im Erdgeschoss. Die haben Das, wir was eingerichtet. die am unbeliebtesten ist. Und zwar da, Musterwohnung. Jede Wohnung ist gleich gross, nur spiegelverkehrt auf dieser Seite. Aber sonst genau gleich gross, also spielt es keine Rolle, welche Wohnung das man nimmt, nur die Höhe ist der Unterschied. Und sie sind halt leer, die Wohnungen, logischerweise. Ja, leer. Wir haben jetzt das mal so eingerichtet mit dem Fernseher. Fernseher. Sehr gross natürlich. Ja klar, der muss gross sein, oder? Ja, sicher. Dann eine Essecke. Und natürlich die Küche, die nicht darf fehlen darf. Da mit den Ablagen, wo die Schnaps drin sind und so. Und dann haben wir ein Badzimmer mit der El Klo. Und da bitte tun immer den Deckel runter, hä? Weil, ja. Ja, das ist wichtig. Ja. Wir können es natürlich auch umgekehrt machen. Wenn man es jetzt so macht Und auf den Knopf drücke, geht er nur kurz runter. Oder? Für was? Ja, einfach das so zum Frauenstress. Also. Ja, habe ich gesagt. Nein, ich habe nichts gehört. Ja, das ist gut. Ich hoffe, es ist auch niemand. Nein. Mit dem knietiefen. Brünneli? Ja, Mach mal das Fußbad, komm. Also. Ich komme nicht rein. So, geh rein. Ah, jetzt. Und natürlich Dusche hinter dir. Yep. Wir sind hier an einer Naturwasserquelle angeschlossen, darum kann da das Wasser immer laufen. Das ist gratis. He? Wir sind hier keine Umweltverschmutzer, Fritzen. Sicher sind wir. Hinter dem Haus steht eine riesen Pumpe, die die ganze Zeit reinpumpt da. Ja, eh, hallo. Dann mit dem Schlafzimmer. Sehr schön. Wow. Praktisch ist. Nützlich. Klein. Ja, Und mit dem Balkon natürlich. Genau. Das ist in jedem Stockwerk das Gleiche. Das oberste oben ist eine ganz grosse Wohnung. Wie sagen wir dem eigentlich? Attika-Wohnung. Wohnung. Die hat Paul den Tank ergattert, weil er ist einfach der Erste, der gefragt hat, und er hat sich die oberst gewünscht, also hat er die einfach bekommen. Wie gesagt, die Wohnungen da sind gratis, der schneller ist der geschwinder, wenn es keine mehr hat, hat es keine mehr. Genau. Wenn wir die noch kurz zeigen? Ja, komm. Also komm, zeigen wir doch die. Da mit dem grossen Esstisch. Sehr schön. Dann die Küche, die auch relativ gross ist. Und dann da Fernsehen natürlich, der nicht darf fehlen. Mit fettem Surround-System. So, mit Surround-System. Surround-System. Dann geht es da weiter ins WC. Er hat das da ähnlich wie mir gemacht, vielleicht zum Teil ein bisschen besser. He? Mit dem Brünneli da. Mit Hahn. Genau. Sehr gute Idee. Und da ist noch ein Zimmer, wo... Ah nein, Schlafzimmer, genau. Schlafzimmer. Na, er liest gern, hä? Ja. Das ist ein kleine... Das ist aber wirklich so im Fall. Was? Hat er nicht letztes Mal gefragt, lese ich dir das und das? Und mir natürlich, nein, hör auf lesen. Hey. Ja, es kann gut sein. Das ist, glaube ich, er gewesen, ja. Dann da ist die Wohnungstür, die Haus. Wohnungshaus. Da ist ein Stegenhaus, da sehen wir, er hat das wieder nicht aufgetan, da, gesichert. Mit den ganzen Wohnungen. Wir können sonst auch mal eine leere zeigen, wie das aussieht. Da ist gerade eine. Yep. Es sind alle, eben die unteren Wohnungen sind alle gleich, einfach nur spiegelverkehrt. Und sonst, die Räume sind gleich gross, der Balkon ist gleich gross, alles ist gleich gross. Genau. Ja, und wenn jetzt so einer will, eine Wohnung hat, dann wir ihm einfach die Fläche geben. Und die Wände kann er versetzen, wenn er will, muss er aber nicht. Ja. Je nach Lust und Laune. Hä? Wie man will. Genau. Da würde ich sagen, wir fliegen noch schnell da zu dem neuen Shop, den wir errichtet haben. Und im Hintergrund baut sich vielleicht langsam etwas Grosses auf. Hä? Ja, ich gehe jetzt aber landen da. Alles gut, zu dem kommen wir jetzt gerade. Musst halt vielleicht rückwärts laufen, da sieht man's. Ja, das wäre nicht einmal so ein Seich. Schönes Hochhaus dort. Sehr schön. Und es kommt der Heli und ich sehe nicht, wo ich durchlaufe. Und jetzt ist gut, da. Sehr schön. Und zwar haben wir da einen Shop gemacht, wo eigentlich nur Leute reingehen sollten, die viel Zeit und viel Nerven haben. Und zwar ist das ein Spinnenseiden-Shop. Und der Shop, die Kiste, ist zuhinterst hinten. Und man braucht gefühlte 300 Jahre, bis man dort hinten ist. Und vor allem fühlt man sich wieder Gummizellen da drin. Ja, also ist wirklich, ja. Da ist der Shop, sehr schön. Welli hübsch. Welli. Hey, mach, spür mich nicht ein da. Ey. Also man braucht wirklich gute Nerven, aber das ist mal so eine Idee gewesen aus Schwachsinn. Und Langeweile. Genau, und dann haben wir das so stehen. Gut, dann ganz langsam nach hinten schauen. Ich schaue nach hinten. Ich gehe da die U-Bahn runter. Warte. Ui. Soll ich? Ah, warte, ich muss zuerst noch... Nein, kannst ja eigentlich von Nacht und ich tue den Tag machen. Und zwar ist da unser neuer, riesiger, grosser, schier unendliche Gebäude. Projekt, wir angefangen haben. Der Hag ist kaputt da. Geht Wo? gar nicht, hey. Nein, nein. Ich mache jetzt mal Tag, dass man es ein bisschen besser sieht. Jupp. So. Der eine Wunderbar. oder andere, vielleicht hauptsächlich die Schweizer, werden das Gebäude vielleicht erkennen. Und zwar ist das. Das verraten wir nicht. Also gut. Das Gebäude haben wir schon auf relativ lang gebraucht, schon nur Für die Aussenwände. für die Aussenwände zu bauen und das möglichst detailgetreu und so und überhaupt. Und vor allem fast 1:1 Grösse, ja? Auch die Grösse ist eigentlich ziemlich genau 1:1. Ja, und jetzt müssen wir da eigentlich nur noch den Innenausbau machen und das wird sehr, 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 sehr lang gehen wahrscheinlich. Sehr, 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 sehr lang. Genau, und wenn das irgendwann mal fertig ist, werden wir ein separates Let's Show machen von dem Gebäude, weil das wird wahrscheinlich sehr viel zum Zeigen geben. Und ja, also falls ihr euch fragt, was das da soll, es ist noch im Bau. Ja, es ist irgendwo beschrieben, was das für ein Gebäude ist. Ihr könnt mal bei Ja, Google gerade da links von mir steht's auf dem Schild. Kannst du nicht her schauen, gell? Nein. Kannst du schauen da, siehst du schön. Aber lesen kannst du es nicht. Hast du es abgehauen? Nein, ich kann es nur. Oh, ich hab's verloren! Ah! Nein, nein, nein! Aber eine Sekunde, nee, nicht einmal eine Sekunde. Nicht einmal. Ja, weil jetzt musst du so einen huren Gigelbalken drüber reinmachen, ne? Ja, so einen fetten schwarzen Balken quer drüber, Mann. Das geht gar nicht. Also wenn ihr Interesse habt, wenn es euch interessiert, was es ist, ihr könnt noch googlen. Ich könnte es euch mal von oben zeigen, das Teil ist wirklich riesig. Genau. Das ist wirklich gross, das Dach ist ja so gross, das haben wir nicht einfach aus Dummheit so gebaut. Wir haben das auch wirklich nur nachgebaut. Vom Original. Ja. Das wird, wie gesagt, das wird noch sehr, sehr lang gehen, bis das fertig ist. Und wenn es soweit ist, zeigen wir das. Genau. Ja. Sehr schön. Also, dann, wenn wir da das Let's Play, das Let's Show beenden. Ja, ich denke. Genau, also wir machen das... Wir haben jetzt eigentlich, wie lange haben wir jetzt nicht mehr aufgenommen? Eine Woche und 3 Tage haben wir kein Let's Show gemacht. Und es ist für ein Let's Show eigentlich schon fast ein bisschen zu viel zum zeigen, also es würde ein bisschen zu lang gehen. Darum machen wir das jetzt etappenweise. Also wird's jetzt mehr geben, so einmal in der Woche oder so. Mindestens, ja. Also Mindestens. Wenn Montag, Dienstag wird's das nächste geben, vermutlich. He? Genau, ja. Ja. Also, ich hoffe, es hat euch gefallen. Kurze Tour durch unsere neue Welt. Wir haben versucht, möglichst viel zu zeigen. Wenn ihr etwas nicht gesehen habt im letzten Show, wo ihr gebaut habt und gerne möchtet, dass wir es zeigen, meldet doch das, schreibt es in die Kommentare oder schreibt es uns da im Server. Wir versuchen, möglichst viel zu zeigen, es ist aber nicht möglich, alles zu zeigen. Und den hinteren Teil dort, da weiter hinten zeigen wir im Montag. Genau, der hintere Teil, was da hinten gebaut worden ist, zeigen wir im nächsten Let's Play. Let's Show. Und ja, wie gesagt, ich hoffe, es hat euch gefallen und vielleicht trifft man sich mal im Server an. He? Jupp. Ja, also. Und bis dann. He? Bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao. Tick. Ups. Tick. Ah.